Nun folgt eine öffentliche Unschuldserklärung der Bevölkerung Deutschlands und Österreichs. Wir, die Mehrheit der Deutschen und Österreicher, sind es leid, immer noch und immer wieder zu einem auf ewig schuldigen Volk erklärt zu werden. Wir beziehen daher hiermit Stellung zu den nicht enden wollenden Schulderklärungen, die von Vertretern des Staates, der Parteien, Kirchen und Verbände immer wieder öffentlich ausgesprochen und publiziert werden. Wir erklären daher Folgendes: Schuld entsteht aus einem Vergehen gegen die moralischen und ethischen Normen einer Gesellschaft. Sie kann nur aus Handlungen oder Worten entstehen. Schuld bedeutet Verantwortung für eigene Taten. Niemals entsteht Schuld aus den Taten anderer, auch nicht aus denen von Verwandten oder Vorfahren. Es gibt keine Kollektivschuld, schon gar nicht für Taten, an denen man nicht beteiligt war. Wer das Gegenteil behauptet, tut das, um andere zu manipulieren und zu bevormunden, indem er ein falsches, schlechtes Gewissen erzeugt. Wir, die Deutschen und die Österreicher, haben an keinen Gräueltaten des Zweiten Weltkrieges teilgenommen und lehnen es deshalb konsequent ab, für etwas verantwortlich gemacht zu werden, was wir weder getan haben, noch hätten verhindern können. Wir erklären uns ausdrücklich für nicht schuldig an den Verbrechen des Zweiten Weltkrieges, völlig unabhängig von der noch ausstehenden Klärung, welche davon nun wirklich stattgefunden haben und welche nicht. Wir lehnen es ebenso ab, unsere Eltern und Großeltern pauschal für schuldig zu erklären. Soweit persönliche Verfehlungen vorgelegen haben könnten, so sind diese gesühnt und verjährt. Sollte persönliche Schuld in einigen Fällen ungesühnt geblieben sein, so bleibt dies nach mehr als einem halben Jahrhundert dem persönlichen Gewissen anheimgestellt, wie es nach Menschenrecht Sitte ist und war. Alleine die Mitgliedschaft in einer zugelassenen Partei, damals die NSDAP oder die KPD, ist in Demokratien erlaubt und darf daher nicht nachträglich als Schuld definiert werden. Wir verwehren uns gegen die ständigen Diffamierungen der Kriegs- und Vorkriegsgenerationen unserer Vorfahren und gegen die Atmosphäre der unspezifischen Anklagen und des Misstrauens, die damit geschaffen wird. Schuld kann gesühnt werden, mit oder ohne Einsicht. Sie kann auch vergeben werden, mit oder ohne Einsicht. Keine Schuld währt ewig. Sie endet spätestens beim Tode des Schuldigen. Auf keinen Fall ist Schuld übertragbar, weder auf Kinder noch auf das unschuldige Volk. Dieses Konzept von Schuld ist immer gültig für alle Völker und zu allen Zeiten. Es darf nicht beliebig relativiert werden. Es gibt daher auch keine angebliche Sonderschuld oder ewige Sühne, die wegen angeblicher Einmaligkeit von Verbrechen willkürlich Ausnahmerecht erschafft. Jeder Konflikt in der Geschichte wurde irgendwann beendet oder durch andere Konflikte abgelöst. Das ständige Aufreißen alter Wunden dient dem Frieden nicht. Es verhindert ihn. Wir treten für das friedliche Zusammenleben aller Völker ein und fordern daher die Einstellung sämtlicher Diffamierungen, einschließlich derjenigen gegen uns als Deutsche oder Österreicher. Wir sind bereit, für Fehler einzustehen, die wir selbst begangen haben,
Aber wir erlauben niemanden mehr, in unserem Namen pauschale Schuldbekenntnisse für die Vergangenheit abzulegen. Wer weiterhin eine Kollektivschuld propagiert oder bereit ist, aufgrund dieser behaupteten Kollektivschuld Zahlung von unserem Geld zu leisten, an wem auch immer, der handelt gegen unseren ausdrücklichen Willen, der von der Mehrheit des Volkes geteilt wird, und der muss sich irgendwann dafür verantworten. Wir fordern die längst fällige Versöhnung der Kriegsfeinde von einst und einen Neubeginn ohne Diffamierungen. Wir fordern einen gleichberechtigten Platz in der Völkergemeinschaft und das Ende der Feindseligkeiten nach fast 70 Jahren durch einen Friedensvertrag auch für Deutschland. Es gibt keine Erbsünde, weder religiös noch politisch. Kein Volk steht durch Geburt über einem anderen, aber auch nicht darunter. Wir haben dieselben Rechte wie jedes andere Volk und werden uns künftig gegen jeden weiteren Versuch wehren, der uns unsere Menschenwürde streitig machen will. Es muss endlich Schluss gemacht werden mit dem Kult mit der Schuld. Hiermit erklären wir unsere Zustimmung zu dem oben Gesagten, ohne damit eine bestimmte politische Richtung zu unterstützen. Die Ablehnung der ewigen Schuldzuweisung geht über alle Parteien und ideologischen Grenzen hinweg und wird auch von ansonsten unpolitischen Menschen mitgetragen.